Hallo meine Freunde, hola Madridistas. Erstes Spiel, erste Remontada. Real Madrid startet standesgemäß mit einem Sieg in die neue Champions League Saison und holt sich die ersten 3 Punkte. In einem Spiel, in dem es sehr viele verschiedene Phasen gab und in dem wirklich auch alles passiert ist, was in so einem Fußballspiel passieren kann. Tore, Elfmeter, rote Karten, Rudelbildung etc. pp. Gewinnt Real Madrid gegen ein starkes Olympique Marseille. Ich glaube, die werden noch einige Gegner in dieser Champions League überraschen. Verdient mit 2:1 und klettert zunächst einmal auf den 4. Platz in der neuen Champions League Tabelle, wobei diese Tabelle natürlich noch nicht aussagekräftig ist. Es fehlen noch heute und morgen, dann ist erst der erste Spieltag beendet, dann können wir schauen, wo die Königlichen nach dem ersten Spieltag stehen. Ja, in diesem Spiel, wie gesagt, in dem es sehr viele verschiedene Phasen gab, müssen wir einiges besprechen. Also, viel Spaß beim Video. Ja, lasst uns erstmal damit starten, dass Xabi Alonso meine Videos schaut. Seit gestern Abend bin ich mir absolut sicher, die Aufstellung, die ich gestern gemacht hätte, wenn ich Trainer von Real Madrid wäre, ich blende die euch ein, ist genau 1:1 die Aufstellung, die ein Xabi Alonso gestern Abend übernommen hat. Wie gesagt, der hat sich mein Video angeschaut und gedacht, das sieht gut aus. Und ganz ehrlich, die erste halbe Stunde, die Real Madrid gestern abgeliefert hat, war die beste halbe Stunde in dieser Saison. Ich musste an die Präsentation von Xabi Alonso denken, als er gesagt hat, ich möchte, dass der Funke zwischen Mannschaft und Stadion, zwischen Mannschaft und Fans wieder überspringt. Und das war gestern eine halbe Stunde, in der es definitiv passiert ist. Real Madrid hätte in den ersten 10 Minuten schon 4 Tore machen können. Vielleicht sogar mindestens 2, 3 Tore machen müssen. Fallrückzieher von Kylian Mbappé, noch eine Chance von den Franzosen, wo Rulli, der Torwart von Marseille, eine unglaublich starke Parade gemacht hat. Ein Pfostenschuss von Franco Mastantuono und. Real Madrid hat Marseille überrollt. Und da muss ich auch einen kleinen Kritikpunkt an Real Madrid geben. So eine Überlegenheit musst du in Tore ummünzen. Das Gleiche ist uns schon gegen Real Sociedad passiert. Das Gleiche ist uns gegen Mallorca passiert. Spiele, wo wir am Ende immer zittern müssen, obwohl wir nach einer halben Stunde den Sack schon lange zu haben könnten, wenn du 2-3-0 oder zum Teil auch 4-0 führen würdest. Also eine spektakuläre erste halbe Stunde von Real Madrid. Olympique Marseille war komplett überwältigt. Ja, was muss man allerdings in dieser ersten halben Stunde noch erwähnen? Eine unglückliche Verletzung von Trent Alexander-Arnold. Ich glaube, gerade mal 5-6 Minuten waren gespielt. Da fasst er sich an den linken Oberschenkel, geht zu Boden und muss früh ausgewechselt werden. Naja, die Verletzung, wie ich gestern erfahren habe, ist anscheinend ein gutes Zeichen, dass sie nicht im Vollsprint passiert ist, sondern er war noch relativ schnell in Bewegung, aber noch nicht im Vollsprint. Er hat sich direkt auswechseln lassen. Mit etwas Glück, vielleicht nur 2 oder 3 Wochen, sobald Real Madrid etwas veröffentlicht, seid ihr die Ersten, die es erfahren. Ein Dani Carvajal ist für einen Trent Alexander-Arnold reingekommen und Dani Carvajal hat seinen Job sehr gut gemacht. Naja, bis zur 60. Minute oder 67. Aber dazu kommen wir gleich. Ja, wie gesagt, die erste halbe Stunde Real Madrid überragend, muss eigentlich führen. Ja, und dann passiert das, was in der Welt des Fußballs so oft passiert. Wenn du vorne deine Dinger nicht machst, kassierst du hinten ein Tor. Ein Fehler von Arda Güler, der den Ball zurückgespielt hat. Ein Eder Militao war sich nicht ganz sicher, ob er dem Ball entgegenkommen soll oder auf Nummer sicher gehen wollte. Ein Dienhausen war gerade auch im Spielaufbau beschäftigt. Das heißt, Real Madrid stand etwas offen und Marseille hat das super herausgespielt. Ein Greenwood spielt den Ball, legt ihn rechts auf Weah, der schiebt den Ball über Thibaut Courtois. Marseille geht komplett überraschend mit 1:0 in Führung. Aber man muss auch sagen, Real Madrid hat sich durch dieses Tor nicht aus der Fassung bringen lassen, hat sofort weiter attackiert und nach 5-6 Minuten kriegt Real Madrid einen glasklaren Elfmeter an Rodrigo. Da hat sich Arda Güler ein bisschen von dem Fehler wieder erholt. Er schickt einen schönen Pass auf Rodrigo, der den Elfer rausholt. Kylian Mbappé ist unglaublich zurzeit drauf, macht das 1:1. Dann
Ja, muss man allerdings sagen, zwischen der 30. und so 60. Minute hat Madrid mehr gewollt als tatsächlich getan. Das Spiel Olympique Marseille hat sich immer mehr befreit aus der Umklammerung von Madrid. Man sieht Real Madrid an, es ist der Anfang der Saison. Madrid hatte keine lange Vorbereitung. Das, was ein Xabi Alonso spielen lassen will, ist unglaublich laufintensiv. Dafür fehlt Real Madrid einfach noch die Kraft. Dadurch, dass das Pressing nicht mehr so aggressiv, so hoch war, hat De Zerbi, ein sehr guter Trainer, mit Marseille den Ball spielend herausgespielt, die Lücken gefunden, sehr laufintensiv für Real Madrid gemacht und Olympique Marseille kam besser ins Spiel, das muss ich als Madrid-Fan so zugeben. Dann allerdings wurde Real Madrid wieder konkreter, ein Tor schien sich anzudeuten, es wurde immer gefährlicher rund um den Strafraum von Olympique Marseille. Ja, und dann macht ein Dani Carvajal einen wirklich dummen Fehler. Dani Carvajal ist unser Kapitän, der erfahrenste Spieler im Kader. Und dass ausgerechnet ihm so ein Fehler passiert, das darf nicht sein. Vor allem, wenn du weißt, ein Trent Alexander-Arnold hat sich gerade verletzt und Real Madrid wahrscheinlich das nächste Champions League-Spiel ohne einen nominellen rechten Verteidiger spielen muss. Naja, mal schauen, vielleicht nimmt ein Xabi Alonso einen Jesus Fortea in die erste Mannschaft, aber das wird man dann sehen, wenn es soweit ist. Dani Carvajal geht mit dem Kopf zu Rulli. Rulli macht da sehr viel draus, aber es ist egal, ob Rulli da sehr viel draus macht oder nicht. Das ist eine rote Karte. Ein Kopf von Dani Carvajal hat nichts im Kopf vom Gegner zu suchen. Dani Carvajal holt sich eine absolut verdiente rote Karte ab. Ja, dann kamen wir zur nächsten Phase, denn wenn nach den ersten 30 Minuten hätte, glaube ich, jeder Madrid-Fan gesagt, wir müssen dieses Spiel 3-4-0 gewinnen. Dann ab der 30. bis zur 60. Minute hätte jeder Madrid-Fan gesagt, naja, Hauptsache wir gewinnen das Spiel. Und ab der 60. Minute oder 67. wo Real Madrid nur noch mit 10 Mann war, glaube ich, hätte jeder Madrid-Fan gesagt, ich will das Spiel zwar gewinnen, aber Hauptsache nicht verlieren. Ja, und dann hat Real Madrid einen Elfmeter bekommen. Zu diesem Elfmeter, ich mache es mal ganz kurz. Die rechte Hand ist am Boden, die linke Hand berührt nie den Boden. Mich persönlich hat das etwas an den Elfmeter damals gegen Villarreal erinnert, wo ein David Alaba die Hand am Boden hat und wenn er die Hand am Boden gelassen hätte, wäre es Stützhand gewesen und es hätte keinen Elfmeter gegeben. Aber dadurch, dass David Alaba die Hand so seltsam hochgehoben hat, gab es Elfmeter für Villarreal, weil es keine Stützhand war. Es ist eine Handberührung, keine Ahnung, dieses neue Handspiel geht nicht in meinen Kopf. Liebe Dortmund-Fans, bitte macht euch jetzt die Ohren zu. Ich hätte auch den Elfmeter von Dortmund gegen Juve wahrscheinlich nicht gegeben. Da ist auch der Spieler beide Hände so als Stützhand, wobei er natürlich einen Ball, der zum Tor geht, schon irgendwie hält. Naja, die neue Handregel ist für mich kompliziert, aber mein Fußball, mein Nostalgikerherz sagt mir einfach, der Spieler hat das nicht mit Absicht gemacht, der holt sich dadurch keinen Vorteil. Ich hätte den Elfmeter nicht gegeben. Allerdings, bevor sich alle auf diesen Elfmeter einschießen, muss man auch sagen, dass vorher Kylian Mbappé meiner Meinung nach einen klaren Elfmeter hätte bekommen müssen. Der Verteidiger von Marseille mit gestreckter, offener Sohle auf das Schussbein von Kylian Mbappé, das ist für mich ein glasklarer Elfmeter. Eins möchte ich aber nochmal betonen. In der Champions League, als Kylian Mbappé diesen Elfmeter nicht bekommen hat, schaut euch bitte mein Watch-Along an von gestern. Meine Reaktion darauf war, in Europa vertraue ich den Schiedsrichtern. Wenn der Schiedsrichter entschieden hat, das ist kein Elfmeter, dann macht er das nicht mit bösem Willen, sondern weil es seiner Meinung nach kein Elfmeter ist. Ich vermute auch, dass ein Schiedsrichter diese Szene noch im Hinterkopf hatte und als er gesehen hat, jetzt habe ich die Chance, einen Elfmeter zu geben. Naja, zweimal Unrecht ergibt quasi so ein bisschen Recht, vermute ich mal. Ich schätze mal, das ging im Kopf vom Schiedsrichter deshalb hat er den Elfmeter gegeben. Ob er den Elfmeter gegeben hätte oder nicht. Madrid hat das Spiel verdient gewonnen, Real Madrid hat die 3 Punkte verdient. Der Sieg wird ein bisschen beschmutzt, dadurch, dass er durch 2 Elfmeter-Tore entstanden ist, wobei der erste Elfmeter ist Elfmeter, da muss der Gegner nicht Rodrigo umhauen, also das finde ich nicht so. Im Endeffekt, meiner Meinung nach, muss Real Madrid einfach eine bessere Chancenauswertung in der ersten halben Stunde erspielen, dann brauchen wir uns über solche Situationen gar nicht mehr unterhalten. Ja, und unterhalten wir uns jetzt einmal über die einzelnen Spieler.
Courtois hatte nicht viel zu tun. Als er was zu tun hatte, hat er leider das Tor kassiert. Konnte gestern nicht viele Paraden machen. Wenn er gebraucht wurde, war er zum größten Teil da. Also das Spiel von Courtois war schon absolut okay. Die Außenverteidiger, Trent verletzt, Dani Carvajal, Katastrophe. Wie kannst du als so erfahrener Kapitän deine Mannschaft so im Stich lassen? Also wirklich schlecht gemacht von Dani Carvajal. Vorher war das Spiel an sich okay. Auf der anderen Seite Álvaro Carreras. Für mich gestern der MVP. Ich weiß, ein Kylian Mbappé wird MVP, er hat 2 Tore gemacht, aber trotz alledem für mich der beste Spieler von Real Madrid gestern, Álvaro Carreras. Was für ein geiles Spiel. Dienhausen und Militao hatten gestern schwere Gegner. Ein Aubameyang ist immer noch feilschnell, haben ihren Job ordentlich gemacht, aber beide hatten schon einen besseren Abend. Ein Tchouaméni hatte einen Abend, der war okay. Das gesamte Mittelfeld war gestern, naja, nicht in bester Verfassung. Tchouaméni hat mir da noch am besten gefallen. Fede Valverde war auch okay. Der fällt in dem neuen System von Xabi Alonso nicht so auf wie letztes Jahr unter Carlo Ancelotti. Letztes Jahr war die Mannschaft nicht kompakt. Letztes Jahr war die Mannschaft so weit auseinandergezogen, dass immer wieder aufgefallen ist, wenn ein Fede Valverde mal wieder einen 40 oder 50 Meter Sprint machen musste. Dadurch, dass die Mannschaft kompakt ist, arbeitet ein Fede Valverde immer noch sehr viel, aber es ist nicht so auffällig. Arda Güler hatte gestern wahrscheinlich seinen unglücklichsten Abend, seit der Spieler von Real Madrid ist. Aber es kann mal passieren. Xabi Alonso wurde danach in der Pressekonferenz auch dazu gefragt, weil er hatte während der Club-WM gesagt, ein Spieler wie Arda Güler, der darf auch ruhig mal einen Fehler machen, das wird im Laufe, das ist ein Lernprozess, aber ein Spieler seiner Klasse muss trotzdem immer spielen. Explizit wurde Xabi Alonso dazu in der Pressekonferenz gefragt. Hören wir uns mal an, was unser Trainer gesagt hat. Er hat sehr gut angefangen und hatte dann eine Phase, in der er zu viele Ballkontakte hatte. Deshalb kam es zum Ballverlust, aber nein, bei Arda ist es so, dass er sich noch in der Entwicklungsphase befindet, wie ich schon gesagt habe, bei der Clubweltmeisterschaft. Jetzt mit etwas Abstand ergibt das mehr Sinn und mit noch mehr Zeit wird es wahrscheinlich noch mehr Sinn ergeben, oder? Und ich glaube, bei Franco wird es ähnlich sein. Wir müssen weitermachen. Ich bin sehr ruhig. Heute wegen der Chancen, die er hatte. Er wird weiter wachsen, er muss weiter spielen, er muss sich weiter anpassen. Die Umstellung ist groß. Aber gut, er ist auf dem richtigen Weg. Also, wie ihr es selber gehört habt, Xabi Alonso hat gesagt, ich bin ganz ruhig, das ist ein ganz normaler Lernprozess. Er und Franco Mastantuono müssen beide einfach weiterspielen. Ein Xabi Alonso vertraut Arda Güler blind. Und auch ich muss sagen, ich habe heute auf meinem X-Account, falls ihr mir followen wollt, da heiße ich auch Real Mario 1902, ein Video veröffentlicht über das Spiel von Arda Güler. Und ich muss sagen, wenn es gut läuft für den Türken, macht er trotzdem 2 Assists und 2 Pre-Assists in einem Spiel. Also so schlecht, wie es viele versuchen darzustellen, war es auch nicht. Trotz alledem sage ich, wahrscheinlich der schwächste Spieler gestern von Madrid auf dem Platz. Links vorne, Rodrigo hat mir wie die Mannschaft die erste halbe Stunde sehr gut gefallen. Danach immer unsichtbarer geworden und es war auch richtig, dass Vini für ihn reingekommen ist. Und genau das Gleiche, was ich über Rodrigo zu sagen habe, habe ich über Franco Mastantuono zu sagen. Ein Franco Mastantuono hat mir die erste halbe Stunde überragend gefallen. Der war gefühlt eine Mischung aus Messi und Maradona, wie der da durch die Linien gegangen ist, hätte fast 2 Traumtore erzielt, aber auch danach wurde es schwerer, ab der 30. Minute nicht mehr viel zu sehen. Ja, und auch ein Kylian Mbappé hatte nicht seinen glücklichsten Abend, muss ich so sagen. Obwohl er das Spiel gewonnen hat, 2 Tore durch Elfmeter, hatte noch viele Chancen, die gestern liegen gelassen wurden. Hätte er die gemacht, wie gesagt, gewinnt das Madrid das Spiel 3 oder 4-0. Dann noch ein Punkt, der viele überrascht hat. Ein Vini Junior war auf der Bank. Es ist genau das, was ich gestern vorausgesagt habe. Einem Xabi Alonso sind Namen scheißegal. Ein Rodrigo war bei der Club-WM nach dem ersten Spiel nur noch auf der Bank, weil er nicht abgeliefert hat. Ein Vini steckt gerade in keiner guten Phase. Ein Xabi Alonso ist es egal, dass er Vini heißt. Wenn Vini gerade nicht gut drauf ist, spielt ein Rodrigo. Aber ein Xabi Alonso wurde auch dazu explizit gefragt, wie der Brasilianer sich fühlt, ob er mit ihm in einem Einzelgespräch darüber gesprochen hat, dass er jetzt Ersatzspieler war in diesem Spiel. Hören wir uns die Antwort von unserem Trainer einmal an. Ja, wenn es private Gespräche gibt, denke ich, dass dies weder der richtige Moment noch der richtige Ort ist. Das bleibt in Valdebebas, das bleibt in der Umkleidekabine. Und wie ich schon vorher gesagt habe, es wird einen Moment für alle geben. Niemand wird alle Spiele spielen. Niemand sollte sich beleidigt fühlen, wenn er mal ein Spiel nicht spielt.
Wir brauchen alle, denn der Spielplan ist sehr anspruchsvoll. Und Vini ist gut reingekommen, Rodrigo hatte gute Minuten, auch Brahim ist gut von der Bank gekommen. Und das ist die Linie, die wir verfolgen. Die Wechsel haben in allen Spielen einen sehr guten Einfluss. In Anoeta war es so, gegen Mallorca war es auch so. Und heute haben sie ebenfalls ihren Beitrag geleistet. Also ich glaube, es ist nicht nur eine Frage davon, dass nur die anfangen, wichtig sind. Nein, der Fußball geht nicht in diese Richtung. Ja, und auch da eine klasse Antwort von unserem Trainer. Kein Spieler wird jedes Spiel machen. Wir alle haben letztes Jahr so oft nach Rotation geschrien. Jetzt kriegen wir die Rotation und ich finde es gut. Ein Xabi Alonso soll nicht darauf achten, wie ein Spieler gerade heißt. Er soll darauf achten, wie ein Spieler gerade drauf ist. Und ein Rodrigo hat mir in der ersten halben Stunde deutlich besser gefallen als Vini im letzten Spiel. Und ich finde auch, dass ein Xabi Alonso recht hat. Keiner sollte sauer sein, wenn er auf der Bank ist. Im Gegenteil, nimm das als Motivation. Streng dich beim Training mehr an und dann kriegst du bei diesem Trainer garantiert deine Chance. Ja, wie gesagt, das war eine Zusammenfassung des gestrigen Spiels. Zu eurer Meinung bin ich gespannt. Sagt auch, was ihr denkt über die Elfmetersituation, über das Handspiel, über den Elfmeter, den Kylian Mbappé nicht bekommen hat, über die Leistung von einem Franco Mastantuono, Arda Güler, Vini etc. Lasst das bitte in den Kommentaren und wenn ihr schon mal da seid, lasst direkt ein Like da, teilen und ein Follow, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Ich würde mich riesig freuen. Wir sehen uns morgen wieder. Bis dahin. A la Madrid!